quietschende Hundezahnbürste. Dies ist eine Haustierzahnbürste mit originellem Design. An zwei Seiten des Spielzeugs befinden sich zwei Pfeifen. Dies kann ein Geräusch machen, das die Aufmerksamkeit des Hundes auf sich zieht, während es vom Hund gebissen wird. Diese Hundezahnbürste wurde ursprünglich mit Reinigungsgang entworfen. Es gibt zickzackförmige Molare-Vorsprünge und dreieckige kegelförmige Molare-Vorsprünge. Horizontal und vertikal in verschiedenen Größen angeordnet. Die Schneidezähne, Eckzähne und Backenzähne des Hundes gründlich reinigen kann. Entfernen sie auch effektiv alle Arten von Speiseresten, Schmutz und Zahnstein. Vollständiger Schutz der Mundgesundheit von Hunden. Sie können auch etwas Hundezahnpasta oder Lockstoff auf den Zahnreinigungsgang des Spielzeugs auftragen, um das Interesse des Hundes zu wecken, damit Hunde beim Spielen selbst die Zähne putzen können. Dieses Produkt besteht aus gesundem, beißfestem TPR-Material. Es wird auch bei längerem Beißen von Hunden nicht deformiert oder beschädigt. Dieses Produkt ist für Haustiere von 5–100 Pfund geeignet und kann sowohl drinnen als auch draußen verwendet werden. Dieses Produkt kann die Angst und Emotionen von Hunden lindern, wenn sie nicht von ihrem Besitzer begleitet werden. Es kann auch den IQ verbessern, so dass Hunde die Möbel und Kleidung nicht mehr zerstören. Material: TPR. Farbe: Türkis, Grün, Gelb. Größe: 7,48 3,15 2,75 Zoll, 6,58 Unzen. Paket: 100 Stück pro Box, 22,44 18,89 18,11 Zoll, 411,16 Pfund. Danke fürs Zuschauen.